Yo Leute, willkommen zu einem neuen Video. Ihr seht jetzt wieder ein kleines CSGO Video mit Revi. Wenn ihr Bock habt, dass ich morgen ein Video mit meinem Vater raushaue, das ist ein richtig geiles Video, dann lasst mal einen Daumen nach oben da. Ich hatte früher schon mal ein Video mit meinem Vater hochgeladen und es wurde echt gefeiert. Also wenn ihr Bock habt, einen Daumen nach oben und morgen ist dann auch die Auslosung. Ich habe das heute einfach nicht zeitlich geschafft und ich würde sagen, viel Spaß mit dem Video. Lasst nochmal da, wenn ihr mit meinem Vater ein Video wollt. Tschüss. Ey von wo? Dein Mann, den Kopf ist so an dieser... Oh Leute, was geht? Ich habe mir gerade in die Hose geschissen, als ich das Geräusch gemacht habe. Wir sind die CSGO-Profis. Vorher hatten wir eine Runde, da mussten wir surrendern, weil sich die ganzen Leute selber gesündet haben. Dann haben wir eine Runde komplett rasiert und jetzt wird es wahrscheinlich so ein Mittelding geben. Wir sind eingespielt, wir sind heiß und geil drauf und... Ah! Runter da, Schatz. Go, ey, go, ey! Da war einer. Gleich nicht mehr. Geaglmog. Das war ein Gegner. Ich fass es nicht. Ich dachte, das wäre ein Stein. Ich habe jetzt mal eine Auflösung geändert, weil ich jetzt besser bin. Juhu. Boah, Alter! Seht ihr mal, Auflösung geändert. Und ran an den Speck. Hast du geflasht? Ist clear. Junge, Alter. 12 HP. Ich habe dafür mein Leben riskiert. Go, B! Go. Haha! Stark, Alter. Junge, das war echt... Das ist noch einer. Onspot. Oh, nice. Bis dahin. Komm, wenn du den holst, Alter, bist ein Profi. Hm. Thank you, oh my God. Ich sag mal nichts dazu, Rewe. Junge, das war nicht schlecht von mir, du Hurensohn. Doch, war schlecht. Ich habe da den Flickshot des Lebens gelandet gerade. Tot. Oh, Green. Ja, so. Oh, krass. Mann, der stirbt nicht auf dem Scheiß-Balkon. Green. Ey, von wo, dein Mann, wie kopfst du mich so an, diese... Fuck you, you're so bad. Fucking yellow and orange. Fuck you. You need to die fucking game. Damn, fuck off. Wenn der jetzt stirbt... Piss, Alter. Ich raste aus! Fucking you. Ich wollte gerade sagen, ich schneide mir mein Bein ab, wenn der stirbt. Aber zum Glück habe ich es jetzt erst gesagt. Ach, genau, Alter. Links. In der Ecke? Links. Oh, nee, rechts, rechts. Oh, da waren zwei, Alter. Orange, die Bombe. Orange, die Bombe. Come to fucking A. Ach, komm, fick doch alles hier. Alter, was? Hä? Das sah richtig komisch aus, oder? Ja, der Typ hat auf einmal angemacht, der Worst Player. Also, das sah jetzt... Das war gerade... ...mo? Also, das schicke ich an GalileoFakeCheck. Ja. Der kann mich mal, Mann! Lach nicht! Ich glaube schon, Arsch. Töte den. Mann! Alter, Alter! Fuck! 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 Ah, das ist doch dumme Noten, Söhne! Ah! Das war ein geiler Beatbox. Ja! Ich kriege einen Headshot, oder was? Er schießt auf dich! Ja, ich frag dir, ob ich das mache. Er ist jetzt 8, Hopper. Ja, das ist 8, Hopper. Ja, das ist 8, Hopper. Ach, Mann, Alter! Haltet eure Fresse, ihr dummen Hohren, Söhne! Oh! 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 Ah, sorry! Oh, Wunder! Hehehehe! Ach, kommen alle denn... Wirklich, Alter! Stand da 3 Leute drin? Ja! Boah! Durch die Wand! In den Kopf! Es war mal wieder... Revenside! Nein! Wo ist der? War der da oben drauf? Ja, ich hab vorher da drauf geworfen. War richtig dumm von mir. Nimm mich mal da hoch. Mo! Mo! Stell dir vor mich, du dummer Hurensohn, Alter! Jetzt bin ich wieder schuld. Nice, Mo! Nice! Jetzt bin ich wieder schuld, oder was? Wenn du dich vor mich stellst, du kleiner Bastard! He's defusing. Mo, du bist so ein Spasti! Ohne Witz! Du musst jetzt diese Schuld anerkennen, dass du schuld bist, Alter! Was soll ich sagen? Du sagst jetzt, ich bin ein dummer Nuttensohn, der das Leben nicht verdient hat und hoffentlich bald an einer Krankheit stirbt. Das sagst du jetzt. Ich bin ein dummer Nuttensohn, der das Leben nicht verdient und hoffentlich bald an einer Krankheit stirbt. Ja. Genau das. Denkst du, ich schaff's trotzdem, bevor ich sterbe, noch meine Dönerkarte voll zu machen? Meine Stempelkarte? Bist du, bist der letzte Assi-Alber. Junge, dieser... You're fucking idiot green! I hope your fucking mom gets killed in a car accident! Ich bin... ... Damn. Da ist... Defuse. Der steht in der Ecke! Ach komm, Alter. Defuse einfach schnell! Defuse, defuse, defuse. Defuse. Defuse! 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 Ja! Ja! Guck mal! Geil! Wie von der Skala von 1 bis 10 wie doll Angst hattest du? Mein Herz, mein Schwanz, alles gerade abgefallen. Der liegt einfach auf dem Boden jetzt. Bam, Alter! Headshot Mo is back. Sind die beide da? Ja, ja. Soll ich hier auf A bleiben? Ah, für den letzten Last is on the spot. Nice. Junge, Alter, ich spiel gerade wieder wie Jesus. Naja. Junge! Drop mir mal eine M4, bitte. Bist du? Ey! Gib mir! Gib mir, Queen, das war für mich. Ich kill den. Ich töte den jetzt. Der Hohenson, Alter. Das ist meine M4. Junge, ich bin A alleine, Mo. Give me! Mann, ich werd gebannt, wenn ich den jetzt töte. Give me! Hohenson, Alter. Kommt! Ey! Ja. Ja, Mo, Mo! Ich bin down, ich bin down, ich bin down! Alle, ey! Der ist noch sehr, Alter. Der ist noch sehr, Alter. Ja, die springen einfach durch, oder was? Die sind in 10. Alle, alle, alle gut. Red, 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 Red. Yeah, yeah. Komm down. Easy, Alter! Noch einer. Wie? Oh! Ah! Ich war krass tot. Ich war krass tot. Der Sieg ist uns! Jeeeee! Ich hab überhaupt einen Röpferschnitt da. Doch, ich pack mit was. Lasst ihn doch noch um da und tschüss! Bap!